Steffi ist 1972 in Leipzig geboren. Sie ist von 1978 bis 1982 in die Grundschule gegangen. Von 1982 bis 1990 ist sie in die Thomasschule gegangen. Ihr Abitur hat sie 1990 gemacht, ihren Hochschulabschluss 1995. Dann hat sie Glück gehabt und eine Arbeit gefunden. Sie war Lehrerin für Sport. An der Uni hat sie ihren Traummann Markus getroffen. Seit 1996 sind sie verheiratet. Jetzt haben sie eine Tochter. Sie ist nun ein Jahr alt. Steffi bleibt deshalb zu Hause und Markus arbeitet weiter.